Das ist Cream. Na, das ist erstmal ziemlich bunt und was es mit Cream genau auf sich hat, das zeige ich euch jetzt, Freunde. Herzlich willkommen übrigens hier bei MiAppleCat. Also Cream sowie Ice Cream heißt der Tweak und den könnt ihr euch kostenlos aus dem Cydia Store herunterladen in der Big Boss Repo, kompatibel mit iOS 9 und iOS 8. Und damit habt ihr einfach nur die Möglichkeit, hier die Control Center Toggles ein wenig farbig einzufärben und zwar so, wie das auf der Apple Watch auch aussieht. Eine schöne Variation. Standardmäßig werden die einfach nur so ein bisschen geblurrt hinterlegt, wenn man die drückt und so habt ihr hier ein bisschen mehr Farbe noch mit dabei. Eine schöne Sache, völlig kostenlos und ihr könnt auch noch etwas einstellen. Wir gehen mal in die Settings, suchen uns hier Cream raus. Oben haben wir den Schalter zum Ein- und Ausschalten und drunter haben wir Custom Colors. Da könnt ihr also noch eure Farben etwas variieren. Das funktioniert allerdings zur Zeit nur mit zwei extra Tweaks mit Flip, Control Center und Polus. Und dann könntet ihr hier die Farben noch ein bisschen anpassen im Control Center, wenn es denn jetzt mal hoch käme. Da ist es wieder. Aber ich finde das eigentlich so schon sehr schön. Ich habe ja auch ein Apple Watch und das sieht sehr ähnlich aus und bringt hier etwas Farbe in euer Control Center. Wenn es euch auch gefällt, ladet es euch runter. Ist kostenlos der Tweak. Und ansonsten sage ich schon mal vielen Dank fürs Zusehen. Bis zum nächsten Mal hier bei mir AppleCats. Macht's gut. Tschüss. Hast du das Video wirklich bis zum Schluss geschaut? Gott, bist du ein Technik-Nerd. Du solltest wirklich liken, teilen und abonnieren. Also nur meine Meinung. Bis dann. Tschüss. Musik